ein Abend zu zweit, im matten Schein des Lichts, die Zeitung lesen kann er, doch zu sagen hat er nichts. Was soll man von einer Frau, die man jahrelang kennt, noch verlangen? Ich wär ja viel lieber ins Kino gegangen. Ein Abend zu zweit in trauter Liturgie, so strickt sie schon seit Jahren, aber fertig wird es nie. Erst freut man sich, dass man Zeit hat, was macht man dann mit der Zeit? Ein Abend zu zweit. Ein Abend zu zweit. Ein Abend zu zweit, in sich gekehrt und stumpf. Und wenn ich sag, wie fad es ist, da fragt er mich, warum? Dass sie so still war, fand ich vor langer Zeit unwiderstehlich. Er ist ganz wie sein Vater. Gott hab ihn selig. Ein Abend zu zweit, er hat mich kaum erblickt. Sie weiß nicht, dass ich da bin, sie weiß nur, dass sie strickt. Und wenn ich etwas sage, tut's mir sicher hinterher leid. Ein Abend zu zweit. Sag, essen wir nicht bald? Warum? Ist doch noch sehr früh. Ja, wir müssen doch nicht jeden Tag um die gleiche Stunde essen. Nein, nein, natürlich nicht. Hast du denn schon wieder Hunger? Nein, aber essen würde die Zeit verkürzen. Ich habe auch noch keinen Hunger. Na gut, dann warten wir eben. Ein Abend zu zweit, das warme Heim ist kalt. Und wenn man an die Jugend denkt, da wird man langsam alt. Da war es noch lustiger, als wir im Luftschutzkeller waren. Der Luftschutzkeller, da hat er die Frau Meier so von hinten die Treppe hochgerundet. Ich möchte nur gern wissen, wozu wir sparen. Ein Abend zu zweit, man nennt uns Frau und Mann. Vielleicht, wenn ich mich konzentriere, ruft uns jemand an. Er hat seinen ältesten Schlafrock an. Und sie das zerrissene Kleid. Ein Abend zu zweit. Ein Abend zu zweit.